Umfallen ist ein trennbares Verb. Um ist die trennbare Vorsilbe, fallen ist das Grundverb. Ein Beispiel. Sie fällt einfach um. Das ist Präsenz. Das Grundverb steht auf Position 2. Die trennbare Vorsilbe steht am Ende des Satzes. Im Präteritum genauso. Im Perfekt steht das Hilfsverb ist auf Position 2 und das Partizip Perfekt am Ende des Satzes. Sie ist einfach umgefallen. Ein anderes Beispiel. Im Präsens. Der Baum fällt wegen des Windes um. Im Präteritum. Der Baum fiel wegen des Windes um. Im Perfekt. Der Baum ist wegen des Windes umgefallen. Im Plusquamperfekt. Der Baum war wegen des Windes umgefallen. Und im Futur 1. Der Baum wird wegen des Windes umfallen. Trennbare Verben sind auf der ersten Silbe betont. Auf dem Präfix. Aufpassen. Aufräumen. Teilnehmen. Wegräumen.